Ach komm, bevor ich F-Zero cab, jetzt noch Mute City, oder? Seht ihr euch auch, oder? Habt die Schnurre. Hey, aber das sind die zwei Strecken mit der besten Musik. Da kannst du nichts dagegen. Nein, ich höre Hey, gar nicht. Digga, ich Ich habe höre nie gar Sound. keinen Sound. Ich habe nie Sound. Ich habe nicht Sound. Ich hab gar keinen Sound. Ja, ich kann die Technik nicht so einstellen, dass ich Sound habe nicht. Geht nicht. Ja, Unmöglich. Same. Ich bin echt überfordert für das. Ja, was Digga. es ist. Sag so, wie es ist. Ja, aber wenigstens im Rennen selber sind wir ja gut. Also von dem her ist so egal. Also der Brauche ich Maelo. Musik, ja. Eben. Ja, Sound Schlechter Start, schlechter Start. Gib mir ein bisschen Windschatten. Wow, was ist das für ein Whip? Oh, komm, snipen. Snipen! Woo! Baby! Oh, ja. Oh, nee. Nein, aber der für mich verwünscht er, genau, weil ich. Hey, ich kann nicht mehr. Ich Aber kann, erst ist eigentlich nicht so geil. Ich kann nicht mehr dingseln. Items und die anderen Ficker, Ja, die ist- Oh, Digga, ist das jetzt ernst? Er hat jetzt gerade sein grün Ding geschossen, an mir vorbei und er hat mein Ding, er hat meine Rock kaputt gemacht. Man kennt ihn? Oh. Ich weiß nicht, wieso man die Map So, nicht cool. auswählen, aber ich kann den Reiz an der Map nicht verstehen. Das ist Wohl, ich finde den Reiz eigentlich. Ich finde die Map im Fall noch cool. Mir gefällt die wirklich. So, Ich finde die, komm. find die grundsätzlich eigentlich auch noch geil. Ja, Also, also die ich Musik finde gefällt mir schon. Aber Die Musik gefällt mir schon, aber. Nein. Das geht's doch aber nicht so ein um. Streckenverlauf könnte ja nicht langweiliger sein, das ist der Babypark interessant. Hey, wieso kassiere ich immer wieder die Scheiße? Oh nein, das ist jetzt schlecht gewesen von mir. Das ist jetzt so schlecht gewesen von mir. Ey. Komm, gib mir jetzt so wenig. Gib mir jetzt etwas Gutes. Gib mir eine Rakete oder scheiß hoher Pilz. Oh mein Gott. Wer ist zweit? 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 Ja, einer von denen war Nein, Luigi, sicher ich weiß natürlich nicht. nicht mehr, wer welcher ist. Mit der Maelo denk. Matteo. Ba, Da ist Sandu. Sandu, So, komm. my boy. Ich bekomme nichts mehr. Komm. Nein, komm, das ist jetzt aber nicht. Ach, So, und jetzt gönn. Jetzt, komm. Ach, nö. Komm. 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 Jetzt muss es Ah, schallern. nee, Digga. Jetzt muss es schallern, Ja, Jungs. das schallert. Ja, Mann, Sam, das diesmal! Das war nicht gescheit gewesen, Das hast scheiße. du davon, das hast du davon, Sendo. Ja, das habe ich zurückverdient, ja. Er verwünscht mich gerade noch, er verwünscht mich gerade noch. Der Elia hat das so ein hohes Ich sag Glück so, wie jedes es Mal. Hey. ist. So, Sandu, komm jetzt hier. Und jetzt gib So, mir Jungs, etwas ich weiß Schlaues. nicht, wo ihr seid. Nein, Sandu, das kann nicht die scheiß Ernst sein. Nein, Sport, nein, wieso bin ich hinter dem Elia? Animal Cross. Bro. Ja, hey! Hey, was ist denn da los, Mann? Hey, würdest du Ich gehöre auch zu der Animal Crossing Elia, Community, würdest du das da ist bei meinem absolut, wenn dann kein schon Kindergame. gendern und sagen Bro, Sis? Oh nein, Und jetzt nicht hab ich. nur- Nein, ich hab den Grisha seinen scheiß Stream angemacht, Digga. Das wollte doch niemand hören. Oh, ich muss jetzt weißt du machen. Ich hab gewarnt, das Hure mal. Ach! Alter, wer hat da drei? Oh, Ding Oh mein Gott. Ein bisschen Angst Das bin ich gehabt. gewesen. Ich wollte zu dir näher herfahren, damit du. Ja, ich hab's gemerkt. Damit Ich du bin hinkommst. das mache ich jetzt noch. Da Social Distancing und so. Ja. Nicht der scheiß Ernst. Hey, was läuft? Ich fahre so mies, ey. Ich fahre auch grad so. Digga, ich bin einfach ins Wasser gefahren, man kennt mich. Was? Ja, aber Digga, hey, das müssen kann- wir jetzt nicht. Oh, klar, und ich krieg nicht den Dreier. Ich bin so. Ich konzentriere mich. Nein! Wow, ich werfe drei Bananen weg, damit ich was kriege. Jetzt habe ich Drei drei Sternis Bananen. verloren, Mann. Bro, jetzt bekomme ich den Ding. Ja, Mann. Ja. Ja, Flüri, Salut, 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 wie geht's? Oh, der Flüri. Flüri TV, oder? Man kennt Ja. Ja. Oi, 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 ja, der Maelo schon mal über drei Berge. Ja. Ja. Ja, Sigi. Und wieso kriege ich den nicht da? Wieso kriege ich das scheiß Geschenk nicht da? Das gibt's doch einfach Digga, nicht. Wieso? Komm, das geht. Wieso bin ich fünft? Kann man das mal schnell erklären? Ja. Nein, wer hat die scheiß Bombe Das hat anscheinend aber geworfen? nicht funktioniert mit Plan. Hey, das gibt's einfach nicht. Ich werde von allem verwünscht momentan. Ja, Ich hoffe, es war nur Sendo. mehr rote gewesen, nicht drei, sonst bin ich am Arsch. Nein! Bro, das kann jetzt Nein! Doch, das kann's doch nicht sein, hey! Oh Mann, hey, die scheiß Blitze immer. Nicht, nee. Oh, das ist too much! Nee. Oh nein, jetzt fahre ich neben der Strecke wieder. Hey. Bro, Bro, wie fahr ich, Kollege? Jetzt hätte ich mich fast den Dings eingeholt. Ah, gut. Okay. Nein, ich komme noch, ich komme noch. Ich komme noch. Gönnung. Oh Nein, yeah. nein, Oh, da liegt nein, der wieso Pilz. fahre ich? Schau mal, wie schlecht dass ich wieder fahre. Gib mir. Nein. Wieso kassiere ich? Wieso kassiere ich wieder einen roten? Komm, bitte, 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 bitte. Ja, Mann. Mir geht's gut, dir, hey, absolut auch super. Nein, hey, das gibt's Maelo einfach Schlussspiel, nicht. ja, Ey. ich hab Immer in der konzentriert letzten auf den scheiß Platz, Kurve aber- kassiere ich Zeugs, hey. Und der Elia, der Maelo nichts kann, Schlussspiel. überholt mich. Und Giuseppe, gell, hier Toxizität aktivieren nicht in meinem Chat, gell, also wenn da zu extrem ausartet, dann. Und den Bannhammer! Ich habe immer einen Go. Ey, was ist jetzt da? Mein Start ist im Normalfall immer gut. Und jetzt genau in dem Moment kassiere ich natürlich wieder kein Geschenk. Wow, am Münz! Immer noch besser, ich Ja, habe nicht einmal eine drei Münze Sekunden gekriegt. Ich habe gar nichts. Ich habe nicht einmal ein Geschenk gekriegt. Ja, das ist geil. Ich habe mich so voll gelobt, dass ich am Anfang immer einen guten Start habe. Und das erste Geschenk, das kommt, kriege ich nicht. Bro, ist das Da habe dein? ich gerade einen Soundpack gehabt. Wunderschön. Würde ich auch sagen, an deiner Stelle. Oh, Auf dieser Strecke ist das Ding noch nicht so gut. Komm, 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 komm. Jetzt gönn, gönn, gönn. Jawohl. Also auf dem zweiten Platz eine Rakete oder so. Weißt du, der Das Milo, der wäre mal das schwebt aber Geile. hier einfach so durch die Ding durch, Mann. Das ist so ein Joke, ey. Was? Was ist das? Da gefällt mir nicht der Angriff, der da kommt. Ja, ist leider nur einer gewesen. Ist leider nur einer gewesen. Nee, ach nee. Nein, und klar holt mich. Der Blau holt mich und ich gehe oben runter. Hey, das ist doch Ja, aber das ist jetzt. Bodenlose Frechheit von dem Spiel. Hey. Dass sich Ach, das, fick dass so mich. etwas Bro, erlaubt das ist in dem kann's. Game. Das kann Das darf's nicht sein, hey. Wie fahre ich hier eigentlich umeinander? Wie so ein kleiner Ja, vorher hast du auch Scheiße umeinander gefahren und hast mich noch überholt. Wer klaut mir einfach mit Böts? Das bin ich gewesen. Nein! Oh, und Ich habe eine Rakete. Hey, ich habe einen Bug. Ich habe einen Bug. Ah nein, doch nicht. Ich habe schon gemeint, ich habe einen Bug. Ja, ich bin einfach nur hure lang Geist gewesen. Digga, ich bin sechst. Ich bin sechst. Jetzt bin ich siebent. Man kennt mich. Boah, der Ja, Rote. mach mich Der hat mich Du auf. hast Nein, Bro, nein, wieso kommt jetzt Ja, so ein du hast doch Roter? warten, bis ich komme. Wow, und der Blau hat mich zum Glück Oh, das mal warte, nicht Bro, mitgenommen. und jetzt noch nicht? Oh, fuck. ich bin Nein, nein. Und jetzt, komm, Oh, da ist ein Stern komm, hinter gönn, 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 gönn den mir Blitz. Gönn den Blitz, gönn den Blitz, gönn den Blitz, gönn den Blitz, gönn. Nein, jetzt nicht mehr. Hey, kein Blitz, kein Blitz. Ja, jetzt sicher nicht mehr. Jetzt habe ich Hey, auch keinen Stern mehr. Mann. Mama, jetzt nicht überholen, dass ich den Maelo noch holen kann. Jungs. Ey, nein, ich gehe im Fall wirklich, ich gehe dann offline. Ich sag's euch, wie es ist. Das hure Spiel, ich bin 9. Digga, nein. Oh. Nein. Der Item Luck, der ist einfach auch nicht da. Der ist einfach nicht da, Digga. Sieht man es wieder, er hat kein Item Luck. Ja, Mann! Und dann So, holt ist er mich der nicht Giuseppe an. grob So, rum? Ja, dritte, sollte sehr ich, schön, sehr schön. Irgendwie. Wichtig vor Amelia, wichtig. Ich bin so salzig, sagst du. Zwei Runden im Mario Kart und Hoffnung schon. Nein. Nein, also das ist jetzt meine letzte, nein, bin ich weg. Ich sag's. Mario Kart ist Nein, ich bin weg, nein, ich bin weg, ich bin weg. Ich sag's so, wie es ist, ich bin dann weg. Die können mich einmal. Mario Kart killt alles. Das ist echt so. Nein, ich drehe jetzt. Ich weiss noch, weißt du, wo ich so Das geht gefragt nicht habe, so in die WhatsApp reingefragt, ja, jawohl, wäre ich noch dabei, cool. Erst nach dem ersten Rennen, ah, scheisse, ich mag nicht mehr gehen. Ah, scheiße, Mann. Ja, weißt du, wo du heute geschrieben hast, habe ich wirklich gedacht, oh ja, Mario Kart wäre mal wieder nice. Gell? Digga, was habe ich mir dabei überlegt? Was habe ich mir dabei überlegt? Was bin ich für ein absolut beschissener? Es ist nichts mit Skill zu tun, das Game. Nein. Ja, okay, nichts nicht. Nein, es braucht Es schon hat sehr Skill. viel mit Glück zu tun, aber es hat schon auch mit zu tun. Nee, komm, scheiß drauf, Digga. Also, das ist halt wirklich bodenlose Frage. Ein bisschen Hype und Liebe für Elia, ja, das ist doch Bro, ein das ist wieder ein schöner Start. Bro, positive, ein bisschen Hype und Liebe für Elia. Ja, moin. Vorher hat sie mich noch gedisst. Positiv Noemi, man kennt's. Ja, eben. Ja, aber Noemi hat nicht Ja, eben, siehst du. Kennst du mich jetzt oder nicht? Dami nochmal. Wer, ich? Nein, Ja. dir. Noemi, ob sie Maelo kennt. Aha, Ja, Mario, nicht, die kennt Digga. niemand, sagst du. Ja, ich weiß schon, das macht mich traurig. In diesem Dialekt wollte ich ja niemand kennenlernen. Oha. Das ist doch ein Fact. Er ist selber ein Freiburger, also es ist von dem her. Oha. Oha. Wer ist ein Freiburger? Noemi. Noemi ist ein Freiburger. Oha. Freiburger ist das Beste, habe ich gehört. Elia, Ja, dann gebe ich dir gell. schon recht, ja. Aber jetzt ist schon Komm, komm. Komm, Jörg, noch da, jetzt piss habe ich den dich. Game Komm. hinzugefügt eigentlich. Du bist so ein Säckle. Nein, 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 da kommt der Elia mit seinem scheiß Huren Dreckspflanzen. Ach, das gibt's doch einfach nicht. Bro, wie fahre ich? Digga, ich schwöre, Also- ich sollte die Grundkurs. Nein! Nein, das gibt's doch nicht. Da. Meine, da ist ins Wasser gefallen, wie sich das gehört. Da habe ich nochmal geschrieben. Bro, Bro, komm, aha, komm, komm, okay, komm. Easy, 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 easy. Da habe ich noch geschrieben, kennt ihr. Also kein Ach, Wunder, seit ihr Mann. nicht vor wieder einen Chat lesen könnt. Alter, das ist ja null Chance. Ja, weißt du, ich mache einen besseren Stream als du, ich lese sogar den Chat noch nicht. Hey, aber dafür hole ich hier absolutes Premium-Gameplay raus. Na ja. Ich konzentriere mich auch ein bisschen auf das Spiel und Bro, ja. ey. Nein! Aber nicht, wenn ich Pilz habe. Rage Quit. Das ist doch. Weißt, ich bin so nah hinter dem Maelo, ich habe noch Pilz gehabt und Zeugs und Sachen. Ich wäre so nah an ihn herangekommen. Sicher warm, ey. Das ist einfach. Und jetzt. Nein, der Blaue, Ich dem bin weiche ich jetzt aus. Ich bin 8. Nee, ach nö, Bro, aber ich das bin fucking nö. 8. Jürg, Jürg, Jürg. Ja. Spar dir doch den Scheissgewichser. Nein, wenn ich dir das kann reindrücken kann, drücke ich es dir rein. Ist mir egal, wenn ich es früh eingesetzt habe. Ist mir egal. Nein. Wieso sind die Huren Wichser schon? Und da kommt gerade Karma. Ja. Aber sowas von Karma gerade kassiert. Ja, aber das habe ich auch schon festgestellt. Das habe ich auch schon, wenn ich den mal Zweit! Elia vor mir. Zweit! Er ist zurück! Er ist zurück! Was? Was ist das jetzt gewesen? Was ist das jetzt gewesen? Hey, Jawohl, Elia! Elia! Jawohl, Elia! Das kann nicht sein! Jetzt Das haben wir noch kann blaue. nicht sein! Jawohl! Jawohl! Nein, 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 ich kann nicht mehr. Was ist das? Karma! Karma! Jeder hat Karma kassiert in dieser Runde. Doch noch geschafft, im gesamten Dritten zu werden. Doch noch vor dem Elia. Yes! Mariella gönnt auch nichts. Mariella gönnt einfach auch nichts an. Ey, nein, Oh, schön. ich sag so, wie es ist. Es hat mich gefreut, mit euch zu zocken, aber ich verpiss mich jetzt. Ich verpiss mich jetzt. Ich könnt mich einfach. Ich könnt mich einfach. Ich bin gebrochen, ich bin gebrochen.